Alles ok? Ich kann nicht schlafen. Woran das so liegt? Du nervst, ich hab die ganze Nacht nicht geschlafen. Soll ich dir einen Tee kochen? Fick dich! Fick dich! Wie redest du mit mir? Lass mich einfach nur in Ruhe, dann hast du auch kein Problem. Nick? Was ist denn los? Du nervst. Du bist immer da. Alles dreht sich immer nur um dich. Immer nur Johanna. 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 Ja. Das glaub ich auch. Ja. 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 Ja.